Herzlich willkommen zu einer Folge. Ja, genau, gut. Jetzt habe ich mich so grinsen beim letzten Mal, Alter. Die. Hallo zusammen. Mit dabei heute ist der Schrotte, so jene. Hoi. Der Sasa. Der Didi. Ja, sorry. Der Spanky Ham. Mi, mi, mi. Der Saramo. Hallo. Der Solfox. Salut. Anschu. Und der Philipp. Salut. Du hast eine Schrotflinte, die Hallo zusammen. töten. Nein, hinter dir ist der Anu. Ich. Ja, Hey, ist Sasa, was hast du da erhangen? Didi ist es, Didi ist es, Didi ist es, Didi! Du hast nur ein scheiß Lichtschwert, was willst du? Ich gebe dir meine Pumpgun und du gibst mir deine. Nö. Hey, Wieso schade, nicht? dass man die gar nicht kann. Ja, das wäre schon geil gewesen. So, Nein, es so geht One Shot, One Kill. Uff. Hey, ich bin mit dem Schrotti da. Hä? Ich bin mit dem Spanky da, ja. Oh, look! Ich bin irgendwo im Zeug. Ah! Oh! Ja, Nein, ja. nein. Hey, und hey, wehe! Hey, Wehe, sicher wehe, nicht! Knall dich ab! wehe, hey, wehe, du machst es noch einmal. Das war der beste Moment. Nein! Irgendjemand war im eigentlich. Trader Shop gewesen. Gibt's da eigentlich nie mehr Munition? Schau mal das Schöne da hinten. Schau Oh mal. mein Gott. Geil, Ein Mundbalken, ein Mundbalken. schön. Nein! Das müsste der Anu fast noch filmen. Ich bin dran, ich bin dran. Ja, ich filme auch. Wo bist du? Irgendwo hin. Ah, okay. Warte mal, schau mal da. Balken. Hä? Nein! Wer verschießt Hallo. mich da? Wer steht Gott. da neben mir? Ich mach das. Sarah, ist mir! Sarah! Ja, no. Das ist Dominanz, ey, Mann. Hä? Hä? Ja, du hast nur eins. Ja. Ah! Das sieht scheiße aus. Hey! Ja, jetzt soll das gehen, komm. Wow. Und jetzt musst du schauen. Jetzt. Nein, nein, nein! Nein, Spanky! Ja, was, du ist eine Leitung. Didi, Hallo. Geh weg. Hey, Didi, schiess auf mich! Wo sind wir? Wo bist Da beim Dings hin. Ah, au! du? Und in? Nein, da beim Auto. Au. Was? Schrotti, du Vollpfosten! Aber Anu, Verdammter Hurenvollpfosten! kann ich so laut sagen. Sie hören nicht auf. Was, hat der Henne der Spanky umgelaufen? Nicht? Weil ich sein Graffiti habe wollen überdecken. Oh, der Henne wieder. Aber schön gewesen, du hast ja mit dem Lichtschwert vor mir und ihrer Shotgun in der Hand. Ja. Tipptopp. Was, der Saramo war Traitor gewesen? Ja, hat mich Du als erstes Böse. umgelassen. Und ich hab Ich hab die im Fall gar Sarmo nicht habe ich noch den Kill geklaut. Ja, ich hab den Fox gar nicht angegriffen. Nein, es war der Didi gewesen, direkt neben mir dazu. Das ist der Dem seinen Saramo! Namen hast du nicht können sagen. Die Map legt bei mir so hure Boah. böse, Mann. Okay. Mir zeigt es einfach mehr als die Hälfte nicht an. Ja, Es das sagt dazu. gar nichts. Ist auch angenehm. Ja. Wer darf ich verschiessen? Ich gehe jetzt in mein kleines Lustkämmerli. Saramo go verschiessen. Nein! Ja, sicher. Nee. Nein! Jeder, der in mein Lustkämmerli kommt, der muss die Hose runterlassen. Oh, Grisel. Und jetzt Wieso? raus, was ich noch Kannst du sagen, riechen? Saramo, dass Schiessest du ja ein schlechter ab, wenn Ehemann jemand bist. kommt. Kommt Hey, ganz Didi, drauf hau an. ab, ich sag dir's. Hallo? Ey, da fliegt einer über die Map! Hä? Ah, das ist der Ja, ist der Detective. Detective. Anu, der Didi verfolgt mich. Hau ihn kaputt. Komm, Kann Du lachst komm in, mir nach. Anschu, komm in Nein. mein Lustkämmerli hier. Es ist sicher. Schrotti, geh nicht rein, das ist etwas, was das Kind nie gesehen wird. Hey, Was? Und die Waffe ist Oh, weg! fuck. Oh, scheiße. Musst du weggeflogen. Tschüss. Ich bin am Handy, ich bin am Handy, ich bin am Handy. Gut, ich bin wieder da. Aber was? Ah nein, sie hat noch eine Waffe verwünscht. Jetzt zwei Waffen aus der Map rausgekickt. Hau ab, Schrotti! ich sag Schrotti! dir's. Der Schrotti hat auf mich Was geschossen! ist Roti? Okay. Doch, von dort hinten! Dort hinten ist er! Wo? Dort, Wo? dort! Im Führerauto! Ah! Ich sehe nichts. Hey! Hoi. Schrettu, was machst du wieder? Du. Ich mache gerade. Ah, Wieso laufe ich hier eigentlich so Warte, unvorsichtig warte, warte. zwischen zwei Leuten durch? Das wüsste ich ja gerne. Ja, der Henne. Geht mal weg. Okay, der Kiri halt. Ich sehe einfach am Didi sein Grind, oder Ja, dann ist es drüber. gewesen. Ah, oh, Jetzt Angelo, merkst du hast den Weg in mein Lustkämmerli gefunden, hä? Ein Body auf Schrott und Ich bin nie da gewesen. Du läufst den Denke ich, falschen ja. Weg. Der Eingang ist hier. Ich komme überhaupt nicht raus bei dieser Map. Ey. Also komm, Philippi. Komm, ja, gehen wir in mein Lustkämmerli. Ja. Da. Ist jetzt Hey, da so schaut einer aus dem Fenster, Mann. Das ist nicht geil. So, jetzt lass die Hose runter. Oh, amigo. Eigentlich sollten wir die Unzucht da gerade vernichten, Didi. Lago mio, mit Nein. ich kann einfach nur in der einen Hälfte von der Map sein, in der anderen legen's. Ja. Ja gut, dann bleibst du halt nur in der einen Hälfte. Schau, wie sie jetzt alle meine Sklaven wollen sein, wenn sie da reinkommen. Ja, voll. Da. Ja, da ist noch mal jemand. Anu, lebst du noch? Ja. Anju, hä? Lebt auch noch. Da so. Ich bin angeschossen! Wo? Dann, Tanju ist. Sie hat mich angeschossen. Nein. Was dann? Nein, Ich bin da- gar Nein, der Soul, die kleine Ratte! Nein! Ah, nein, da, ah, du bist da, ja. Also, er ist eben die gleiche Waffe. Aramo. Wo ist der Soul? Wo ist der Soul? Soul ist tot. Mhm. Der hat's mögen. Mal City. Das ist noch Philippi, Saso oder Anjo. Oder du. Oder der Sarah. Oder du. Mm, Oder der. Nein, nein. der Anulu, der ist ja. Detektiv. Oh, Detektiv. ich glaube, das sollte ich nicht. Hey, schau jetzt, Jungs. Sarah, kennst du den Zaubertrick schon? Musst du mal schauen. Nein, pst, geh weg. Was? Ja, Ich den glaub- kenne ich schon. Es könnte noch der Sarum oder der Philippi sein. Sarum hat sowieso Ja, es schon könnte- Leute in seine ja, der Lustgrube Didi. reinrufen. Ja, die Ja. ist, Aber ich Also, habe denen der ja Sarah nicht gemacht. gemacht. Hey. Ami. Didi. Aber der nein. Anjo ist so verdächtig, der Was machst du Tim. da hinten, Didi? Da ist mein Schnaps. Ey, Ja. der Sarah hat auf mich geschossen. Bring Ja. ihn um. Genau, ich habe auf dich geschossen, darum ist der Reifen rumgegangen. Der erste Reifen. Der hat nur ein Scheiß Schaden abgezogen, gell? Was, das macht Schaden? Ja. Okay, aber sie ist ja nicht dran gestanden. Ja. Sarah, Macht eigentlich der Didi an. Anjo. Didi wieder da. Hast du Didi verletzt? Will ich gegen den Soulfox gehen? Scheisserei. Das ist so ein Fotz. Ja, der Soulfox. Da ist ein Toter. Und wieso hast du den Anu gehört? Ich bin Detektiv. Ah, das ist das erste Geht die Mal, Leute an. wo ich niemandem traue, außer dem Didi. Ich habe auch einen Traitor umgetan. Die hat Aber den ja. Traitor umgelassen. Darum sage ich ja. Ja, wieso habe ich jetzt Schaden 63? Da schiesst angeschossen. irgendjemand. Der Philipp ist es, der Ding. Der Ja. Philipp ist es. Ah, Hey! ja, der Philipp. Kleine Sau, Mann, komm zurück. Ja, geil. Stell dich deinem Schicksal. Ja. Ah, schade, jetzt habe ich noch den Rücken von ihm teleportiert. Das wäre dann noch lustig geworden, oder? Spanky, ich kann so deren Kopf gezogen. Kopfschuss gezogen. Das ist schon mehrmals. Beim Spanky kann ich keinen Kopfschuss machen, irgendwie. Das ist nur beim Spanky so, bei allen anderen geht's. Ja, also du. Ich hab's aber 300 Mal auf dem Kopf gehabt. Aber der Anu hat mich weggemacht, weil ich Der, am Saso hat in der letzten Runde ja müssen sterben, weil er mir seine Soldorf nicht hat wollen geben. Hilfst du uns? Hilfst du uns? Hey! Nein! Dann habe ich ihn einfach Jetzt ja gar keine Waffe. Ur so. Aber ich war Traitor gewesen. Ah, gut. Ich wollte eine Waffe haben. Ich gehe. Oh, ich Ja, habe ja keine. eine. Hä? Nein. Hm. Ich habe huge Tipp. Ja, Was gut. huge Tits? Die habe ich gar nicht gesagt. Habe ich nicht gesagt, ich habe nur huge gesagt. Da, Nein, du hast weg da. dir und sie noch gesagt. Ich Nein. hab's genau gehört. Hey, dann ist mir. Ich hätte schon lange können umlegen. Detective. Mimi. Alter. Weißt du, Spanky und. Ah! Hey, geh Eine Granate! Samu, Ja, la. Samu, weg, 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 weg. Nein. Scheiß Sang da, Mann. Was willst Das du ist machen? meins, hier geht weg. Das ist deins. Oh, sorry, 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 hab nicht gewusst. Ja. Nein, nein. Hey, Hey, Schrott ich wollte eine Waffe haben. Ich habe nichts. Was ist das denn, Didi? Philippi. Hey! Hey! Wieso bekomme ich jetzt Schaden? Wo bist Samu! du? Wo ist da? Soul Foxy. Immer wieder am Handy. Der Fox. Ja, der Kollege Oh. geht scheiße, sorry. Ah, okay. Ich dachte, ich verkrüche mich ein bisschen und vielleicht auch die Tür noch sollen zutun. Kann ich mal Waffe. Ich auch nicht. Oh Gott. Hey, die Ah, Map jetzt gefällt mir hab ich einfach nicht. Ey, ich schiess mal auf die Ziel. Warte, Sasu läuft an mir vorbei, ich will auf die Zielscheibe schiessen. Schauen, wie scheiße deine Gang ist, ja? Nein! Was? Ja. Alter, Was ich soll bin bei der jetzt? Map schon wieder nicht mehr raus, Mann. Alter, Schritte. So Die schnell. Treter werden mich nie finden, weil ich weiß selber nicht, wo ich bin. Unten, oder? Das ist gut. Aber lebst du? Ja, ich glaube nicht. Sind sicher alle unten im Ding, in Tunnel oder was auch immer. Hey, ich bin jetzt in Nein, Kopf, jetzt bin ich schon wieder da ist da. das so vor mir. Nein, Anu, nein, Ah. geh weg. Fang fort. Anu, Luis. Ich habe keine Waffe. Das hat's Saso eh ist, gewesen. glaub ich, auf mich geschossen. Weh! Henne! Wow! Doch, Ich habe keine doch. Waffe. Ja, nein. Da haben wir schleichend auf mir zaubern. Und das Gang durch. Bänki noch bei Fort. mir. Saso, Ja, ich will aus dem Hilfe! Haus. Hilfe! Anu, Oh. Oh, Was? Gott. Ja, nice, Leute. Nice! Sie, Senior. Losschiessen, Mann. Ich habe nicht mal eine Waffe gehabt. Sie, Senior. Hey, alle drei Scheiter überlebt. Beste ist, das Ja, Becky komm. steht so neben mir, neben Samu. Und so, ich komme da mit dem Hören, easy. Mach's Licht, ja. Zieh in Ruhe auf den Kopf und pack. Der Saso, die Ratte, ich will da gemütlich auf die Zielscheibe schiessen, hab grad Ziel, dann klopft er mich weg. Also, ihr mich selber gekillt. Wie? Spider-Man kommt. Ja, Spider-Man Gun aus der Welt rausgekommen. What the fuck? Wow. Hey, ich Ich hab komm grad so gedacht, wer dich killt. Nein, ihr mich selber umlassen. Ich brauche eine Waffe, je, eine Schrotflinte. Nein, gib mir sie. Nein, vergiss den. Mo, ey, gib mir sie. Ich verschiess dich. Ich verschieße dich. Hey. Nein, gib. Gib sie mir. Gib's dem Samu, verschiess Aber ich bin im anderen am Zuschauen gewesen, wie sie das Messer ausgepackt hat und dann ist er angefangen in die Hand. Ich hab die ganze Zeit schon gedacht, wenn schießt er an Nulu echt an, solange er schon hinterher nachläuft. Hey, also da schon bei mir, hä? Mit einer Das ist gar nicht Schrotflinte! Ist das? Hey, Da, Fox, da schon. Didi, lass mich durch. Didi. Ja, du lässt mich nicht durch. Alter, hör auf, den scheiß Reifen zu schiessen, wenn ich neben dran stehe. Da hat jemand mit einer. Ah, Ey, okay. Anu, geile Waffe. Gell? Jo, da liegt etwas. Was, wo? Ah, R15. Nein. Hey, hey! Weißt du? Da schießt der Didi. Oh, wer ist da? Der Philipp? Weil ich Ja. Freude am Leben habe. Langweilig. Da ist auch Fox bei mir. Noch irgendjemand? Wow, der läuft irgendwie komisch um das Rasen. Ist er im Menü gewesen, Mensch? Nein, das schon nicht, aber er läuft immer noch mit dem Hurschis Lichtschwert um. Ich habe Lichtschwerter nicht gern. Da. Besser. Ah, jetzt hat er eine Waffe in der Hand, jetzt gefällt er mir schon besser. Was? Handschuh, was machst du da oben? Oh, da schießt etwas auf mich. Hey, wie kommt eine Taschenlampe an? F. Ah, vielleicht funktioniert das nur nicht, weil ich gerade im leckenden Bereich bin. Ja, voll. Oh Mann, ich muss Oh, auf da dem hinten sind Folterkammer viele. hängen. Holy shit. Hey! Handschuh? Hi. Hey. Juhu! Oh, ich muss auf Chat gehen. So, wie jetzt bringt Hast mich du Handschuh wieder sicher jemand wieder? auf die hure Sicher, Zielscheibe der schiessen? Ich Handschuh. sage, der Ich kommt weiss nicht es. gut. Was ist mit dem? Wer ist das? Das ist Ratti, die kleine Ratti. Ich gehört, wie jemand du umgebracht hast. Hey, ich habe mit der Schrotflinte etwa 6 Löcher in die Zielscheibe gemacht. Nice. Ja, wow, deine Augen hätten auch noch ein bisschen mehr Schuss können haben. Anu. Robi, was ist das? Stand schon. Anu. Ich würde ihr weiss, nicht du bist es. trauen. So, komm nicht so zu. Komm will nicht nicht so von zu. dir, Geh ich weg, will nicht geh von weg, geh dir. weg, geh weg, da, geh weg, geh weg. Ich Er hat will den gleichen nicht von dir, ist versteht. ja gut. Er hat den Sarah unten. Hey, ich habe eine Leiche gefunden! Was, wo, wie? Oh shit. Ich habe einfach keine Ahnung wer. Wer habe ich gefunden? Ah, der Philippi. Was? Wer hat den Sarum um da? Ich habe keine Ja, Ahnung, der ich habe Schrotti, Philippi aber der gefunden. Schrotti habe ich schon unten. Ah, okay. Ich habe den Philippi gefunden. Ich könnte immer auf die andere Seite der Map. Dann das ist er wieder bei mir. Ja, er ist abgehängt. Ich kann mich nur auf der halben Map bewegen, das ist richtig scheiße. Was? Also Sanschu bei mir! Ah! Okay, einer hat Dschihad gezündet. Jemand hat sich da gerade die Luft Dschihad. gejagt. Meine Punkte. Ah, Schrapplente, jo. Ist das Sasa gewesen? Scheint so. Okay. Das ist noch einer. hä? Anju? Ich würde sagen, es ist Anju. Ich würde sagen, Ich das hast glaub's du auch. Anju verwünscht, weil die sagt nichts mehr. Anju. Wow, da kommen wir ein bisschen zu viele Leute. Oder du hast sie verwünscht. Nein, Es ja ist Dschihad vorne noch bei gewesen, der Schaukel gewesen. Es ist vorne noch bei der Schaukel hinten gewesen. Nein, da ist sie mir entgegengekommen, gerade vorher. Nein, mir ist sie vorher gerade da hinten entgegengekommen. Und da kommt der Soli. Ah, verdammt, ich kann mich nicht mehr weiter bewegen, ich muss mich wieder zurückziehen. Das ist so der Teil auf der Map, wo ich nicht rein kann. Das ist gut, dann bleiben wir hier. Ah ja, ah ja. Wir bringen euch noch gegenseitig um. Hat ja gesagt, Foxy. Ich kann wirklich, es legt wirklich wie Sau. Oh, da ist noch eine Leiche! Das ist der Anschu, okay. Also Okay. bin ich's nicht gewesen, weil ich bin dahinter Es muss in dem Fall der Didi Ich habe den oder der Traitor Anu. unten. Einer von euch beiden, Anu oder Didi, Mann. Oder der Soul- Spanky, jemand- der der Spanky Soul- verwirrt euch wieder. Anu, Spaggy kann so Anu, sein. Anu, Ja. wo bist du? Ja. Wo bist Ich du? bin hier. Macht's Ganz untereinander da, aus, da, macht's da, da vorher. untereinander aus. Da vorher. Nein, ich bin's nicht. Ich bin's nicht. Ich bin's Sicher? nicht. Ah, Ich bin's nicht. Dann ist der Didi Anu. ist es. Nein, ich habe den Traitor unten. Da ist jetzt gerade der Spaggy Dann umgekommen. ist der Philipp. Wenn Philipp du ist auch nicht nicht bist, da. dann ist der Philipp. Ist nochmal noch der Fox. Fox und da. Ja, dann ist der Volks. Ich hab das ein Schrott umgelassen. Weil ich gemeint habe, Hey, das Didi, Bank das ist gibt mir wieder die Minuspunkte. Und wieso wisst ihr jetzt, dass Das, der Anu das, nicht ist? das stimmt, das stimmt Didi, eigentlich. lade Anu um! Weil ich habe nur auf das Bank Das geschossen, stimmt weil eigentlich. er als erstes jetzt auf den Anu geschossen hat. Ja, wenn sie Und du so hast, untereinander du hast den ausmachen. Traitor umgelassen. Also komm, ich vertraue dir. Komm, ich gehe den Fox holen. Lass er immer nicht im Eckli. Er ist gerade links. Hm, weiss nicht. Links, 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 links. Safe. Ja, da ist er. Nein, ich hab... Alle. hey! Nice. Sorry, Anu, Mann. Sorry, Easy, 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 easy. Du hast 50-50 Chance Ich gehabt. hätte Hey, können schwören, Didi. nein, ich bin mir tot sicher gewesen, weil der Fox ist von dort hinten gekommen, jetzt du. Ja, es sind nie die Nein, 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 Ich nein, nein. hab nie jemanden können umlassen, Mann! Schrei nicht so. Ich bin ja verzweifelt, tönt da Hey, mit Didi. Fox in Ruhe. Rotti hätte sie mögen, hä? Und ich Das hab ist so zugeschaut. gemein. Ich bin am Kaufen gewesen. Nein, ich hab zugeschaut. Er Ich hat kann nur etwas schiessen, etwas sterben. ey, Er hat aber, wirklich aber das weglaufen. Beste ist eh gewesen, das Beste ist eh gewesen, ich knall ein ganzes Augenmagazin in Saramu rein. Und er plötzlich dann, oh, da schiesst ja jemand. In Zara mal rein, Mann. Das klingt Ja. pervers. Ah, Hey, Und nachher knallen ab. Oh, Oho, ich habe ja eine Steam-Nachricht bekommen. In Caps Lock, deine dreckige Rosette gehört mir. Oh, ich bin einfach auf die Map geht, Mann! Ja, es hätte mal wieder müssen sein, du Ja, soll ist wieder ja, müssen ja, sein. ist ja gut. Hey, Ah, Sasu. Spanky, kommst du in meine Was? Wurst, Mit was hast du mich am Anfang umgelegt? Warte, wo bist du gesehen? Wow, Ich was bin mir. Zara mal immer noch. Mit dem Messer. Ah, Du und ich. Du und Ich ich kann mit das dem Messer mal Messer. ausprobieren. Mach mal ja, danke. Brokeback Mountain oder irgend so Scheiße, oder was? Kann ich aber nicht gehalten. Ah, Jetzt machen wir Anju und Also Brokeback Mountain. einen Dreier. Die. Ups. Die, Oh, die, schon da, weißt du? die, Was kommt? die, Gangbang. die. Oh, Ja, eine Shotgun, ja. Also ich bin im Gang- Spanky und im Saramu, hä? Ein Gangbarang. Brokeback Mountain. Sendung. Gangbang. Brokeback Hey! Mountain, so. Anu, Und da der Heinz. Ich will schiessen. ich hab mich krank bestellt. Spanky. Wo ist er? Fox. Wo ist er? Wo ist er? Habt Ich ihr hab ihn? keine Ahnung, Fox. ich habe etwas gehört, aber nicht gesehen. Fox. Also Spanky Im ist es, ja. Haus, im Haus! Ah, du gang nicht ins Haus, gang nicht ins Haus. Wer hat jetzt gerade den am Didi umgelassen? Das ist der Ding, der Spanky hockt da drin. Der im Haus inne. Ja. Der ist im Haus. Spanky. Ja. Der Spanky. Wo ist er? Hallo! Ja, Ja, eben. ja. Hallo! Nein, hoi. Hallo. Oh. Nein! Das habe ich jetzt verpasst. Der Schrotter kommt vor der Tür raus, ich kann schon einen Beschuss, Schrotter tot. Also, je nach diesen Aufnahmen Hallo, habe ich Raschle. ganz sicher einen Gehörschaden. Hallo, wir tauschen Eingang rein. Ja sicher, dann klaust du mir einen Oh. Haufen. Gott, dann gehe ich halt so rein. Wer ist eigentlich da drin? Die Waffe habe ich gesagt. Egal, wer näher kommt. Ich lasse euch alle um. Ey. Da kommt nur einer rein, ich schwöre ich's mal. Denke, es ist nur noch jemand, wir gehen jetzt, komm. Ja, wir gehen jetzt, komm. Wir haben noch. Danju. Was ist mit mir? Nicht, wir können spielen. Nein, nicht. Was wollen wir spielen? Also ich gehe Ein unten Spiel. durch. Was für ein Spiel? Wer leitet dich als erstes um? Oh, sie kommt mir entgegen. Hallo. Wo, oben oder unten? Didi! Oh, Sophie ist immer eine Waffe gehabt. Dort, das ist Mal ein eine Waffe Chillig. gefunden. So, das war's schon wieder eine Folge Trouble in Terrorist Town. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Wenn ja, lasst ihr euch einen Daumen hoch da und schaltet beim nächsten Mal wieder ein. Ciao, ciao, bis zum nächsten Mal. Ciao. Tschüss.